6 Millionen Menschen leben in der Türkei vom Mindestlohn. Dieser betrug ab dem 1. Januar 2021 brutto 3.577,50 Lira. Von 2020 auf 2021 stieg der Minimallohn um 21,6%. Die jährliche Inflation lag 2020 bei 14,6%. Damals gab es eine Korrektur des Minimalgehaltes und damit eine Reallohnerhöhung von plus 7% für Minimalverdienende. Das wirkte sich auch auf die übrigen Löhne und Renten aus, denn das Minimaleinkommen ist die tiefste Einkommensmöglichkeit. Jede weitere Gehaltserhöhung wird auf Basis des Minimallohns ermittelt und fällt meist noch höher aus. Dieses gesetzliche Minimaleinkommen wird immer Ende Jahr unter den Arbeitgeberverbänden, Arbeitnehmerverbänden und dem Arbeitsamt ausgehandelt und ist auf die minimalen Lebenserhaltungskosten in der Türkei eingestellt. Unter Lebenserhaltungskosten versteht man jene minimalen Kosten, die ein Haushalt benötigt, um das Leben im Alltag ohne weitere Hilfen oder Sozialleistungen zu bewältigen. Dabei darf der Mietzins 1/3 des Mindestlohnes jedoch nicht überschreiten. Sonst wird der Minimallohn vielleicht nicht genügen. In der Türkei sind rund 60% der Bürger Eigenheimbesitzer. Diese haben deshalb noch mehr Geld für die alltäglichen Ausgaben zur Verfügung. Im Jahr 2021 ist die Inflation auf 21,3% geklettert. Das ist ein Rekord auch in der Türkei, wie bereits Deutschland höchste Inflationswerte veröffentlichte. Dennoch erwartete man in der Türkei schon vor dem Zusammenkommen der Verbände und Regierung einen Ausgleich des Minimallohnes. Denn jedes Jahr gab es eine Korrektur. Ausgeglichen wäre das Minimaleinkommen in der Türkei, wenn ab Januar 2022 der Minimallohn brutto 4.400 Lira betragen würde. Bei diesem Betrag hätten die Minimalverdiener keine finanziellen Einbußen im neuen Jahr. Allerdings wäre das keine Realerhöhung. Nun wurde aber der neue Minimalgehalt in der Türkei auf brutto 5.004 Lira erhöht, was einer Lohnerhöhung von 50% entspricht. Bei einer Inflation von 21,3% sind das 28,7% reale Lohnerhöhung. Die Lebenserhaltungskosten werden in der Türkei, wie in allen europäischen Ländern wie Deutschland oder der Schweiz, mit einem Warenkorb ermittelt. Dazu wird der Warenkorb gefüllt mit den minimal nötigsten Produkten zum Überleben. Im Gegensatz zu anderen Ländern sind in der Türkei auch die Gesundheitskosten im Minimallohn einberechnet. Denn in der Türkei sind Gesundheitskosten für alle Menschen kostenlos. Der identische Warenkorb kostet in der Schweiz rund 51% mehr als in Deutschland. In der Türkei bezahlt man hingegen nur 1/3, also 32% vom Preis in Deutschland. Rechnet man die Lohnerhaltungskosten in Dollar um, dann sehen wir, dass Türken umgerechnet $320 zum Leben benötigen. Vor einem Jahr benötigte man minimal umgerechnet noch $397 pro Monat.